Hier hat alles angefangen. Und zwar mit einem Hochwasser. Das hatte nämlich 1838 fast sämtliche Gebäude des Viertels zerstört, zugleich aber auch die Grundlage für eine beispiellose Entwicklung geschaffen. In den nächsten Jahren wurde hier das Nationalmuseum errichtet und in der Folge war dann hier auch der Sitz des Oberhauses. Denn das uns allen bekannte Parlament wurde ja erst 1902 fertiggestellt. Die Parlamentarier des Unterhauses mussten sich was anderes suchen und da hier fast nichts stand, hat man kurzerhand eines gebaut. In 5 Monaten stand es und ist heute Sitz des italienischen Kulturinstituts. So also hatte das politische Zentrum des Landes seine Heimat hier im 8. Bezirk gefunden und die reichen ungarischen Familien haben hier ihre Paläste hingesetzt. Je näher ans Parlament, desto besser. Wir laufen nun auf den Palast der Familie Festetics zu, heute die Andrassy-Universität, die einzige voll deutschsprachige Uni außerhalb des deutschen Sprachraums. Rund 40 solcher Gebäude sind in der Folge entstanden, die meisten im damals angesagten Neo-Renaissance-Stil. Ende des 19. Jahrhunderts war Budapest neben Berlin die am schnellsten wachsende Stadt Europas und das Palastviertel der Mittelpunkt der ungarischen High Society. Hier links ist der Palast der Turley-Dynastie. Die produzieren auch heute noch Champagner. Interessante Läden, Cafés, Galerien und Restaurants machen den besonderen Charme der Brodie-Straße aus. Und wenn wir weiter durchgehen, kommen wir gleich zu weiteren Palästen, die heute normale Wohnhäuser sind, hier am Gutenbergplatz. Weiter geht's zu einer der wichtigsten Lebensadern der Stadt, der große Boulevard, wo S-Bahn-Linien im 4-Minuten-Takt verkehren und im Halbkreis die ganze Pester Stadtseite durchfahren. Hier muss man übrigens aufpassen, denn die Wohnungen zur Straße haben durchaus Probleme mit Vibrationen der vorbeifahrenden S-Bahnen. Also gehen wir wieder rein ins Palastviertel über die Krudi-Straße in Richtung einiger Universitäten, die ebenfalls ein wichtiger Bestandteil des Palastviertels sind. Wenn wir hier auf den Miksath-Kallmann-Platz kommen, sehen wir nicht nur viel Außengastronomie, sondern auch eine Semmelweis-Bibliothek und die katholische Pasmani-Universität, wo unter anderem internationales Recht gelehrt wird. Die schönste aller Bibliotheken ist aber im ehemaligen Palast der Familie Wenkheim untergebracht. Und wir erreichen sie durch diese unscheinbare, aber wunderschöne Straße, die Rewitzki-Straße. Es gibt hier übrigens nur ganz wenig im Privatbesitz. Um ein Haar hätten wir hier eine Wohnung bekommen, aber der Verkäufer hat in letzter Minute auf Druck seiner Familie die Meinung geändert und sie dann doch behalten. Ich kann es ihm nicht verdenken. Weiter in Richtung Calvinplatz kommen wir nun endlich zur Erwin-Szabo-Bibliothek. Wer die Gelegenheit hat, sollte sich ein Ticket besorgen und die Bibliothek unbedingt besichtigen. Studenten kommen hier natürlich umsonst rein. Ein paar Schritte weiter und wir sind auf der Rückseite des Nationalmuseums. Hier rechts ist ein weiterer Palast, der Károly-Palast. Der stand jahrzehntelang leer, wird aber im kommenden Jahr zu einem Universitätsgebäude ausgebaut. Wir enden wieder, wie sollte es anders sein, bei einem Café. Heute ist es das Café Geraldine. Wenn du mehr wissen willst über Immobilien in Budapest, dann abonniere einfach diesen Kanal oder kontaktiere mich. Ich freue mich aufs Kennenlernen. Bis dahin alles Gute und bis zum nächsten Mal.